Gibt es ältere? Hab ich da was verpasst? Hm. Kein Problem. Hä? Wie jetzt? Hm, Set. Zeitung. Was hab ich denn da? Zeug mal her. Witz kommt dann. Nächste. Hm. Okay. Das hab ich schon gelesen. Sonst ist ja nix. Okay. Warum kann ich jetzt da noch was kaufen? Hm. Interessant. Äh, Kaufgeld. Ist da drüben. Gut, dann gehen wir mal da hin. So, machen wir mal Kopfgeld schnell. Bevor wir zu Zef gehen. So, dein Kopfgeld muss sein. Das ist wichtig. So, wie lange dauert das? Bis du mir mal vertraust. Tü, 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 tü. Ach nee, komm schon. Ah, sind die hättzend. Ich hab hier an Kopfgeld zu tun. So. Komm, beruhig dich. Tü, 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 tü. Ich will ein Kopfgeld anstreichen. Also verpisst euch. Schau, ich darf den nicht mal lang greifen. Oh, shit. Okay. Hm. Tü, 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 tü. Schau, wenn ihr schon die Maske habt, darf ich den nicht angreifen, weil sonst das Kopfgeld weggeht. Warum auch immer. Das macht keinen Sinn. Denn ich hab hier nicht geschossen. Das war irgendein maskierter Typ, der sie umgebracht hat. Das war nicht ich. Ja, aber schon ein bisschen nett, dass sie nicht in der Stadt angreifen. So. Na dann. Komm mal her. Okay, es ist keine Deckung mehr. Dann muss ich hier hin. So. Bisschen interessant, dass ihr so stürmt. Kommt. Hm. Okay. So. Na, für wette ich das. Hm. Okay. So. Ich will den anderen drüben. Nice. So. So. Ja, los. Komm her. So. Jetzt komm her. Schnell. So. Geschafft. Und das nächste Kopfgeld ist unser. So. Los, fährt. Komm her. So. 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 Jetzt haben wir den. So. Diesmal könnt ihr euch die Gesetzhütter nicht beschützen. So. Gut, gehen wir direkt hin. Scheiß aufs Looten. Will das nur schnell abgeben. So. Ne, nimm das. So. Mein Lieblingsgewehr. Interessant. So. Netter Versuch. Aha. So. Tja, wieder 40 Dollar für uns. Leicht verdientes Geld. So. Tja, und vielleicht haben wir jetzt nur einen, um dich zu retten. Das muss ja ziemlich bedeutungslos sein. Wenn nur einer kam. So. Gut, das hätten wir. Schön. Viel Spaß mit ihm. Kein Problem. Dankeschön. So. Gut. Hm. Gut, gut. So. Hallo, da. Alles gut. Okay, hier ist nichts. Äh. Ja, gut. Hm. Jetzt bist du doch da. Hast du vielleicht einen neuen Film? Na, du schon wieder. Nein, ich bin gerne. Diesmal schnappe ich ihn. Und hoffentlich kommt da jetzt kein, keine Gesetzhüter, die ihn beschützen. Dieses Mal. Es wäre schön. So. Komm mal schön her. Ja. Du, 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 du. So. Schön ins Bein geschossen. Jetzt komm her. So. Ja, beruhig dich. Und komm her. So. Und warum fließt du auch zu Fuss? Das ist ja auch ein Witz. Schlechtes Erlebnis, die Bäber. So, und wie schlecht du bist. Na los, äh. Pferd. Komm schon. Jawohl. Komm, ich geh zu Fuss. Sorry, hab dich umsonst gerufen. Muss mal ein bisschen Sport machen hier. Laufen, laufen. Na, Hund, was geht? Bin ich nur der Postbote? Hab ein Paket abzuliefern. Oh, gewiss habe ich dazu einem Hund gesagt. Das wäre... Das hätte tödlich enden können. Na, sollte ich nochmal überdenken. Nächstes Mal. Nicht wundern. Ich bin hier nur der Postbote. Du, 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 du. Schieße ihn jetzt. Bitte nicht erschießen. Ist ja toll. Wo ist hier der Pranger? Okay. Ja, viel Spaß. Boah, nächstes Kopfgeld. Was? Boah, jetzt geht's aber ab hier. Schon das Nächste. Ja, holy shit. Okay, Seth muss noch warten. Rufus Higby. Waltensbande, Diebstahl. 240. Barrio de Lobo. Oh, komm her. 240, du bist mein. Toll, das wieder verpackt. Okay, aber das hört sich mexikanisch an, diese Gegend. Ähm. Okay. Hey, da kommt jetzt ein scheiß Gesetzhüter im Weg. Dann rass ich aber aus. Da drüben. Hm. 240. Ah, lecker. So, bitte kann ich das jetzt heute tun. Ich will das Kopfgeld. 240. Hm. Ja, ja, ist ja gut. Du, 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 du. Ja, 240. Nice. Das wird schön. Come on. Hm. 240. Okay, und hier hatte ich noch, äh. Ich glaube, hier können noch rote Salbei sein. Und stimmt, Gürteltiere brauche ich auch noch. Und Wildschwein, aber ich glaube, Wildschwein. Ist in einer anderen Gegend. Aber wo genau, keine Ahnung. Hm. Vielleicht sogar ganz woanders. Moment. Ja, okay. So, wir kommen nicht mehr näher. Was soll das denn? Scheiß Vogel. Ich glaube, es hakt. Bisschen betrunken. Okay, wir müssen runter. Nicht so runter. Was ist los? So, wir sind hier runter. Okay. Hm. Neues Gebet. Interessant. Okay, hier kannst du runter. Schön vorsichtig. So. Wann ist los? Hm. Ah, da oben in der Hütte. Okay. Hm. Na dann. Ich liebe ihn gerne. So, komm her. Du Kopfgeldhaini. Ich will dich. Und nicht die Waffe wegstecken. So. Nice. Deine Freunde sind schon tot. Jetzt bist du dran. Komm her. So. So, geh schnell in Deckung. Moment, hau ab. Hau dieser Typ ab. Okay, shit. Der haut ab. Nicht gut. Nicht gut. Der haut ab. Komm schon, du Pferd. Schneller. Na, warte. Zahle 140 Kopfgeld. Ich lasse nicht entkommen. Komm her. Abhauen ist zwecklos. Komm her, du. Nein, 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 nein. Lass das. So, kann ich das markieren, ausschalten. Das stört. Das nervt wirklich. Was ist nicht das Detail anzeigen, äh, Ding. Ich kann das ausschalten. Denn das stört echt. Hm. Verdammt. Na, so ein Mist. Keine Ahnung wo. Hm. Mist. So, komm her. Schön fesseln. Gut, haben wir dich. 240. Komm her. So. Du, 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 jetzt schnell. Nicht weglaufen, komm her, du Scheisspferd. Bleib stehen, ey. Gott, ich hasse das. Alle Fäder hier sind dumm. Hm. So. Okay, dann machen wir schnell los. 240 Kopfgeld. Das gehört schön uns. Hm. Ich kann da wissen, es ist ein Scheiss gegen ein Tier. Ich muss aufpassen. So. Nette Versuch. So, jetzt können wir reiten. Und nachladen. Oder auch so. Tja, nice. So, viel Kopfgeld ist uns. Tü, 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 tü. So, schnell nach Amadillo hingehen. Bevor noch mehr kommen. Natürlich. So, nicht der Versuch. Hm. Tü, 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 tü. Vorne ist Amadillo. Schnell dahin. Behal dich, Pferd. Behal dich. Tü, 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 tü. So. So. Schnell. Hm. Vorsichtig. Nicht sterben. So. Ne, ne, lass mal. Wir sind da. So. Geschafft. Nice. Geschafft. Cool. Ja, und zwar lebendig. 240. Ist ja 203. Da ist ja 240. Hallo, wo ist der Rest? Okay, wollen die mich verarschen? Hm. Toll. Ne. Pferd geklaut. Ok, dann komm her. Schnell. Ha, was ist denn passiert? Los, beeilen dich. Ich muss ein Pferd zurückholen, okay. So. Nicht das Pferd klauen hier, was soll das? Was ist denn Mist? So, geh schön runter. So und tschüss. So, beruhig dich. So, komm her. Was willst du? Also lass ich dich am Leben, okay. Dummer Idiot. Selber schuld. Hätte leben können, aber nee. So. Tja, wieder was geleistet. Ah, schön. So. Du, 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 du. So. Also dann fährt zurück. So. Kein Problem. Hab ich gern gemacht. So. Gut. Also dann Pferd. Schön. Wir haben wieder ein bisschen toller. Nice. So, und wie sieht's aus? Neuer Film. 20 Ruhm. Schön. Neuer Film. Tja, kann ich auch noch, wo ich jetzt hier nachschauen kann, wann... ...welcher auf ihm läuft. Okay. Das war ja toll. Wieder zwei Dollar weg. Egal. Können wir ihn auch gleich wieder zurückholen. Äh. Ja gut. Setten wir. Dann würde ich sagen, auf zu Safe. So. Wir haben schön sein Kopfgeld eingestrichen. Ein Pferdedieb aufgehalten. Ein Ladendieb. So. Wir haben immer noch ein scheiß Pferd. Okay, ich glaub, das Spiel will nicht, dass wir zu Safe gehen. Nächstes Kopfgeld. Ja, holy shit. Jetzt läuft's aber. Wie geil ist das denn? Nächstes Kopfgeld. So, wie sieht das aus? Läuft das eigentlich unendlich, oder? Hört das irgendwann auf? Oh, wieder 240. Wade, Passett, Schatzsucherband, Diebstahl. Bei Silence Dead. Hm. 240. Und das war wieder... ...richtige Animation, neis. Oder bis meins. Wieder 240. Hm. Lecker. Ja, wie der fliegende Fuchs gerne sagt. Na, ich mag diesen Charakter so sehr. Hm. So. Ja, Safe muss immer noch warten. Ja, und wie? Geht's jetzt ein weiter Weg? Hm. Hm. Nächstes Kopfgeld. Nächstes Kopfgeld. Tralalalala. Ich bin zu glücklich. So viel Kopfgeldjagden. Nice. Du, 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 du. Hm. Hm. Du, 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 du. Hm, hm, hm. Tja. Na, schön ein bisschen Ruhe genießen. Fast. Ja, wer ballert denn da? Na, du schon wieder. Ich bin sehr gut. Gut, wetten wir. So. Hm. Moment. So, geschafft. Ja, zahlt jetzt. Dankeschön. Nur der Luftverkehr verdient das Geld. Mit dem D-Di. Schön. So. Nice, nice. Okay. Nehmen wir wieder ein bisschen Falken mit. So. Ganz wieder Gutmachung, weil da ein paar umsonst gestorben sind. Auf komische Art und Weise. Kann ja auch noch, wie das passiert ist. Sind einfach so vom Himmel gefallen. Als ich in der Nähe war. Na, komm schon. So. Gut. Jetzt aber weiter. Komm schon. Roll. Pferd. Bleib hier. Bleib stehen. Mann, du scheiße Pferd. Bleib stehen. So. Let's go. Du, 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 du. Hm. Du, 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 du. Ja, ja. Eine Schlange ist ja toll. Oh shit. Cool. Schöner Puma. Was denn Mist? Okay. Okay. Das ist gefährlich hier. Ah, wir haben einen Puma. Nice. So, aber diesmal behalte ich lieber den Puma. Denn es könnte sein, dass das, äh, man später noch braucht. Auf andererseits. Ich glaube, wir müssen die auch töten. Den Haut und so alleine zählt nicht. Okay. So, komm her. Tja. Oh, was ist hier? Wissen sei bei, ja, ne. Lass mal. Hm. Okay. Du, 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 du. Du, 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 du. Er ist immer noch ein weiter Weg. Okay. So, dich kann ich ruhig mitnehmen. So. Oh. Schön jagen. Was ist denn da los? Ach so. Oh. Hm. Oh. Ich hab nicht geschossen. Ich hab nicht geschossen. War das der Richtige? Oder der Falsche? Gut, ich hab keine Ehre verloren. Hm. Okay. So. Ja, nachts sieht man schwer. Naja. So. Hm. Was ist los? So, wir schauen, wie war das? Hm. Ja, sieht man nicht. Na, egal. Scheiß drauf. So, wir haben ja. Ich hab immer noch das Kopfgeld. So. Schön vorsichtig. Gut. So. Das Kopfgeld will ich immer noch. Warte, sieh. Diese blöde Blume. Okay. Hm. Du, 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 du. Hm. Gut. Wir sind da. So. So. Wo sind die? Ja, ich geh mal da drüben hin. So. Hm. Ich weiß, dass du da bist. Wo bist du? Ich finde es interessant, dass sie hier so stürmen. Das macht die Sache leichter. Und du, kommst her? Oder willst du fliehen? Ah, nee. Lass es mal. So, komm her. Ja, ich hab dich. So, gehörst mir. Gut. So, komm her. Nächstes Kopfgeld. Nö, nee. Lass dich nicht gehen. Los, Pferd. Beeil dich. Wir haben Zeit, ich komm schon. So. Jetzt schnell los. Aufsteigen und los geht's. Weg hier. So. Schnell weg hier. Ja. So. Haha. Schön erwischt. Ja, mach dir. Habt ihr gemacht. Na, ist ja toll. Och nein, das Pferd wurde getroffen. Oh no. So, könntest du die ablenken. Das wäre schön. Diese Typen, die angreifen. So. Ah, toll. Es fängt an zu regnen. Ne, ernsthaft. Ich hoffe, die Waffe wird nicht nass. Das wäre ja nicht so schön. Hm. Hier muss jemand kurz weg. Hier sind Wölfe. Das ist nicht gut. So. So. Wirklich. Sicher aber nicht so. Ah, Schnauze. So. Wie ist das Kopfgeld? Ah, toll. Hier ist es ja mega dunkel. Was soll denn das? Hm. Und das ist ja mega weit weg. Okay, die nächsten drei. So, toll. So. Ne, das macht so nirg. Okay. Tja, hat er mich überlewischt. Tududududududu. Hm. Okay. Man, Kaktus, geh aus dem Weg. Wow, wow, wow. Warum spawnt ihr hier? Wollt ihr mich verarschen? Holy shit. Das war nicht fair. Boah, what the fuck. Was zum Fick. Boah, hab ich mich gerade erschrocken. Das bauen die einfach neben mir. Was ist das denn? Das war mies. So. Geschafft. So, spring mal bitte. Und hier auch. Dankeschön. Und jetzt hier lang. Ach, wir haben es geschafft. So, vorsichtig. Niemanden überfahren hier. So. Setten wir. Puh. Ja, das war 240. Gut. Warum lesen Sie es mal nicht? Da hatte ich weniger bekommen. Also das ist hier für eine Betrügerei.